Super Baby Homerun Ja natürlich Bin ich auf mir rauf oder so Piss dich So die Dinger aimen mich übrigens Und schießen dann so eine gelbe Fatzke Wie dem auch sei So jetzt muss ich hier irgendwann als Baby Homerun Erstmal höher So Nein War das gar nicht hier Ich dachte hier wäre was Komisch Na gut Dann eben nicht Okay hier komme ich nicht lang Da muss ich mit Baby Mario lang Und den kriegen wir hier Run Ja einfach nur links halt Der ist schwer zu kriegen Ja geschafft Und durch So, jetzt wollen wir mal gucken, dass er Ah, ich, okay Ich muss ihn von hier abschießen Ah, ah, okay Wobei, ich hätte das auch anders machen können Kommt er wieder? Genau, so macht man das eigentlich Ähm, man wirft ihm den zu So, da unten hin Stellt sich hier hin Und dann wirft der Ne, hier unten muss man Ne, warte, wie geht denn das? Egal, ich hab's jetzt so gemacht Passt schon Passt schon Die machen übrigens kein Damage Also ich kann mich hier ruhig hinstellen Ich fährt dann einfach so, keine Ahnung Prallt ab und gut ist Gut, weiter Genau, er war das Ihm gibt man den hier Stellt sich hier hin und Zack Ja, ja, aber irgendwie war's das schon, glaub ich Das ist übrigens eine Eisblume Wenn ich jetzt spucke Friere ich die allein Die kann ich dann auch, wenn ich hier so irgendwas mache Ich setz mal einen Stern ein 20 Sterne kriege ich jetzt einfach so mit einem Level dazu Und diese Ähm Die Melonen sind halt dafür, dass man Das, was ich gerade gemacht habe So schießen kann und so Toll, voll gewastet Äh, lol Achso Yes Oh Gott, ahja Ich dachte schon, ich kriege keine mehr Was fehlt mir denn noch? Was? Drei Blumen? Neun Münzen? Okay, what the fuck Zwei Blumen Okay, das nehm ich Oh fuck Okay, die klauen mir meine Eier Verpiss dich Scheißbiester, ey Nein Alter Junge Der hat mir jetzt schon zwei geklaut Fick dich, heute nicht Alter Zwei Eier nur noch Ja, toll Ich glaube, das kriege ich nicht hin Na, die würde ich gar nicht haben Die Melone Ich brauche Eier Ja, komm her, komm her Komm her Geht doch So Äh, was fehlt Äh, jetzt kommt ja nochmal so ein Shit hier, glaube ich Ja Maulwurf, Action Okay Okay, die sind nicht Das, hä Keine davon ist rot Oder alle Mal sehen Nö, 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 nö Das schaffen wir schon Da ist wirklich eine rote bei gewesen Lauf So viel, noch zwei Fünfzehn von zwanzig Sieht eigentlich in Ordnung aus Die sind nicht rot Die sind nicht rot So, jetzt vorsichtig Au So, ich hab meine rote Und hier sind Sternchen drin Äh, ich brauche Eier Oh, leck mich mal Echt Ach, fuck Die Spatten kann man nicht besiegen So, da börbst du Ja, oh Gott Das heißt doch, man kann sie besiegen Und das machen wir jetzt Still Still Yeah Nö, hier war ich schon Nö, nö, nö Verdammtes Labyrinth, Junge Sternchen Sternchen, sehr schön Sternchen, sehr schön 19 von 20 4 von 5 Sieht okay aus Sieht okay aus Ich weiß, wo die letzte Blume ist Mir fehlt aber eine rote Münze Das ist keine rote Münze Aber ich nehme sie mit Sternchen Jetzt verpiss dich Brauche ich noch Sterne? Ich glaube nicht Ah, da ist die rote Scheiße Nein Okay, wo kriege ich Eier her? Sag nicht, sie respawnen nicht, Alter Da kommt ein Ei Da kommt ein Ei Nein Die sind mir zu wichtiger, die Eier Komm her So Okay Das ist jetzt schlecht Oh, fuck Ja Oh, Gott Zwei Eier noch Jetzt muss ich nur die Blume treffen Und dann habe ich es Dies nämlich Hier hin Ist natürlich nicht gerade leicht Mit diesem Gehüpfe Ah, fuck Ah, fuck So Ah, Gott Ja, Eier Noch ein Ei Oh, was für einen Winkel muss man denn da treffen Oh, leck mich Die respawnen natürlich Na klar Fuck Fick dich Leck mich Ah, da oben Hau ab Hau ab Ich wette, ich kann den rausziehen Komm her Ja Ich habe euch gesagt Es geht Oh, lass mich in Ruhe Okay, wie mache ich das jetzt Ich werde mal weitergehen Mit der Hoffnung Das hier noch Nein Hier kommt natürlich nichts mehr, was mit Eiern zu tun hat Ich habe nur blöde Melonen, ey Alter, das kann jetzt nicht an den Eiern liegen Das darf jetzt nicht an den Eiern liegen Ich laufe das ganze scheiß Level zurück Oh, fuck, ich bin tot Ha Ha Oh, Gott Nein Draco, ich mache das nur, weil du gesagt hast, ich brauche 100% Und daran halte ich mich Oh, das kann nicht wahr sein Wieso respawnen die nicht, Mann? Die da oben Komm her Hier gibt's keine Haie Leck mich Okay Dieses Level darf ich nochmal komplett spielen Oh, Mann Wenn man die Stacheln berührt, ist man nämlich instant Obwohl, ist man das? Ich weiß gar nicht, ob man dann instant tot ist Doch, ich glaube, dann ist man sofort weg Scheiße Ist man dann sofort tot oder nicht? Ich riske es lieber nicht Ich glaube, wenn man die berührt, ist man aber sofort weg Dann macht's Ne, oder war das bei Ach, keine Ahnung Gut Jetzt zeige ich euch mal die Bonusspiele Weil mir der Fehler nicht nochmal passieren darf Wir spielen Goldregen Da kriegt man Ah ja Im Prinzip ist ganz einfach Ich hab kein Mario hier dabei Also kann er nicht klauen Und ich muss nur diese blöden Mützen kriegen Die da oben rauskommen Und er ist ein bisschen langsam im Kopf Deswegen schafft er das nicht Wow, what the fuck Ja, jetzt auch wohl gerne eine Zunge, wa Mann, ist das easy Ey, leg mich Kannst mir nicht erzählen, ey Was zur Hölle Verpiss dich Selbst wenn ich ihn jetzt allein lassen würde Er schafft es nicht mehr Los, hol sie dir Los, los, beeil dich Ja, push mich noch rein Eier Max steht da Weil wir Max heißen Nein, das füllt die Eier immer komplett auf Also am besten benutzen, wenn man 5 hat Nächstes Level Keine Ahnung Ihr müsst mir mal irgendwie sagen Wann ich dann in einer Welt Komplett alles holen soll Ähm Weil Ihr wollt ja auch sehen, was passiert Wenn man irgendwann alles hat, ne Vielleicht bevor ich den letzten Boss mache Oder so So Oh komm, das nehme ich mal mit Wenn denn mir das dann schon so hinhängt Die ist rot Oh nein, wie komme ich da ran? Ich brauche ein Ei Ich hatte sogar noch welche Hülle Na, da kommt man her Kommt noch einer Schade Oh Gott Neh mich Noooos 30 Sekunden, bis man diesen Mario mal Wiederholen muss Das ist ja auch nicht übertrieben viel Man merkt, dass das für kleine Kinder gemacht ist Das Game Und hier kommen wieder Sterne Oh, Super Mario Ich habe den Schlüssel nicht Schade Oh Gott, das ist so behindert hier Ich muss es jetzt natürlich so aufbauen, dass ich Ganz nach oben komme Schön Schon mal okay Und noch ein bisschen Ja, warum geht der gerade? Okay, wie kriege ich das jetzt noch hin? Oh, so Dann komme ich hier hin Sehr gut Das war das Wichtigste Nur nach oben Und jetzt gehen wir hier nochmal runter Stopp, stopp, stopp Ja, Yoshi kann stoppen, wenn er einmal gestampft hat Weil er einfach keinen Bock auf Gravity hat Nämlich Jetzt zeige ich mal, was hier drin ist In der dunkle Höhle Und dann kommen wir mal zwei hoch Boah, ja, du kleiner Drecksack, weißt du Spawn dich mal in Yoshi Ich kann's ja Kann ich mir aussuchen, wo ich spawnen will Oh, die weiße, äh, die grüne Melone Die ist cool Da kann man so hier schießen Da, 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 da Ich hab irgendwas getroffen Knatterkürbis Da, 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 da Das ist natürlich geil, ne? Yoshi goes Äh, wie heißt das? Oh, scheiße Okay, das muss ich jetzt clever anstellen Ja, das war okay Bodeln, bodeln, bodeln Hier ist der Schlüssel Da muss ich ja umdrehen Ja, hallo Okay, dann nehm ich den Schlüssel mit Ah, hier wird man extra zurückgeführt Was ja schon sehr nett ist Gucken, was mich erwartet Bestimmt ein Spiel gegen diesen Sack wieder Natürlich Und natürlich wieder das Ballong-Duell Sehr geil Es gibt's natürlich auch noch mal mehr als vier Tasten Dann hat man, glaub ich, sechs Ja, ne, keine Ahnung Ich weiß ja nicht, ob ich jetzt gewinnen soll Oder was Kann ich ja nicht Ich mach mal einen auf schnell, glaub ich Oder warte ich jetzt Genau, ich warte jetzt noch einen Dann warte ich noch einen Und dann müsste es bei ihm hochgehen Pass auf, jetzt warte ich bis zum Ende Der, der ist fällig, der Junge Und weg damit Nee, das hält noch länger, oder? Kaboom Ja, komm Jetzt Okay, okay Boom Yeah Ich bin der Beste Ein Up Was find ich denn mit einem Up? Das find ich in den Levels tausendmal Das ist diese Mühe gar nicht wert Dieser Drecksack, ey Oh Gott Und jetzt muss ich auch noch dieses scheiß Level wieder zurücklaufen, ey Meine Fresse Yoshi hat nicht so einen geilen Aim Voll die Streuweite Leck mich Ich will nicht mit dir reden, Mann Ja, nimm halt Maulwurf Yoshi ist geil Ich mein, checkt das mal Der kann die scheiß Wand hochlaufen Ah, warte Wie kommt man an das Warte, das war doch Wie war das? Da kommt man irgendwie mit Maulwurf Yoshi hin Das weiß ich noch Ich hab alle Blumen Mir fehlen 10 Münzen What? Ah, genau Hier runter Wenn man da runter geht Dann krabbelt Maulwurf Yoshi Unten lang Und dann kommt er da hoch Und dann kann man den Ballon hier einsammeln Der eben noch rot war, glaube ich War der eben rot? Keine Ahnung So, das ist jetzt natürlich ein bisschen scheiße hier Ich glaube ich darf den nicht zu weit schieben Doch, noch ein Stück Stopp Okay, man darf ihn zu weit schieben Ey, what? 10 verkackte rote Münzen? Alter, was hab ich denn da übersehen? Egal Hol ich alles später 10 Stück Die müssen ja alle auf einem hoffen sein Oder was? Oh, egal Nächster Boss Und dann ist es ein bisschen Bis zum nächsten Mal Tschüss Ich bin Vielen Dank.